Hallo Freunde und herzlich willkommen bei das Fragen-Universum. Heute möchte ich einmal ein Lagerfeuer in Zeitraffer abspielen. Viel Spaß! Ich weiß, es ist etwas langweilig, aber ich hatte echt nur wenig Zeit für dieses Video. Ich habe 4 Tage dafür gebraucht, nur weil ich ein Spiel entwickelt habe. Also bitte meckert nicht herum und genießt das Video. Ja, das Video endet auch nun. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Das war heute ein Video etwas anderer Art. Ich hatte zu wenig Zeit und deswegen habe ich einmal so etwas gemacht. Drückt einen Daumen nach oben, wenn euch das Video gefallen hat. Wir sehen uns dann beim nächsten Video wieder. Habt euch lieb, euer Fragen.